Republik wurde immer hungriger. Die Thüringer Rostbratwurst und das Rostbrätel gehörten zur Republik wie der Bautzener Senf zur Bockwurst. Und die war der Renner. Bockwurst. Bock, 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 Bockwurst. Ja, dann ist es gut, denke ich. Ich brauch Kippenbier und irgendwas zu essen. So ein 20 cm Brühpimmel wäre am besten. Wir streiten uns im Auto, ob Tanke oder Mac ist. Scheiß auf Nuggets, scheiß auf Burger. Ich kenn da was Besseres. Es ist nachts 4:30. Wir steppen an die Tanke, ich hab nen leeren Magen. Lass mal rüberwachsen, Tante, rück den Dampfriemen ran. Und spar mir nicht am Senf. Das ganze bisschen pronto, bevor dein Laden brennt. Eine Bocke mit Senf, ich bin Riesenfan. Früh 4:30, meine Fresse brennt. Eine Wurst in den Hals und dann geht's Ben. Alle meine Jungs sind mit dabei. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Das ist die Bockwurst-Symphonie, mein Magen hängt schon auf Verdacht. Die Würsten dampfen schon im Kessel, mein Herz lacht. Was? Keine Bockwurst? Ich dreh hier gleich ab. Irgendein Penner hat sich die letzte geschnappt. Toilette gab es zum Beispiel noch. Bock, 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 Bockwurst. Und die hießen entweder Gummihacken oder Wanzglötzer. Ich fass mir einen Sack dabei, ja?